Mir verbringen die Weihnachten in Costa Rica. Wir haben angefangen, indem wir die Smoothie Bowl von gestern noch fertig gegessen haben, und sind dann los, weil wir wollen in so warme Quellen baden gehen. Das ist noch kurz ein Handfetisch-Shot von meiner Hand und meiner Freundin in ihrer Hand. Enjoy, my fellow lesbians. Die Quellen sind noch fetzig gewesen. Wir sind dann wieder gegangen, gehen duschen, weil wir noch mit müssen zu so Hängebrücken und so. Ich habe ein bisschen Faxen gemacht, weil meine Freundin Auto gefahren ist und ein bisschen ruppig gefahren ist, weil das mir schlecht geworden ist. Nein, und nachher sind wir gehen den Regenwald ein bisschen aufspicen, weil ja, da hat sie noch von meinen Doritos gegessen, habe ich nicht so geil gefunden, ganz ehrlich. Nächstes Mal fragst du, gell? Du Frechdachs, du. Jedenfalls. Wir haben dann noch die riesen Tarantula gesehen, wir haben noch Spinnen gesehen und Faultier. Ja, war ganz lässig gewesen. Nachher haben wir einen herzigen Bruder kennengelernt. Hört euch das ASMR an. Ja, das